Und somit Servus bei 7 Days to Die. Eins vorweg. 3 Stunden sind angesetzt. Diese erste Stunde werden wir uns mit ein bissel was befassen. Es gibt einiges und den Rest wirst du dann eh hören. Zum Abschluss dieses Ganzen, also in heute, nächste Woche, übernächste Woche, also noch die 3 Stunden und dann nochmal Wochen drauf, kriegst du ein kleines Best-of und einen kleinen Zusammenschnitt von den Scheißdreck, den ich einen Tag zuvor probiert hab aufzunehmen. Zwar unkommentiert, aber ich bin in dieser Nacht zweimal gestorben. Eigentlich. Ja. Öfters. Wie du siehst, Spiegelstadium ist 9, Level 8. Es ist halt ein Problem, wenn du 3 Wochen bis auf einmal Halo und 2 Stunden The Outer Worlds aufnimmst und dann 3 Wochen keine einzige Konsole, kein einziges PC-Spiel anrührst, du vergisst alles, du verlernst alles und scheißegal. Das, was du hier siehst, ist jetzt mal nur der Grundaufbau für die Alpha 20. Ich hoffe, dass man den Spielstand, den man hat, behalten kann. Aber normalerweise müsste das ja gehen, oder? Dass du den Spielstand behalten kannst, oder wenn du jetzt einen Spielstand aufbaust, die haben das Update drüber, dass du wieder von vorne anfangen musst. Man muss offen und ehrlich gesagt gestehen, die ersten 14 Tage empfinde ich in diesem Spiel als die langweiligsten. Du hast nix, du kannst nix und du bist ein kompletter Trottel. Ja, keine Ahnung. Wem's gefällt, mir nicht, gell? Drum heißt ja der Titel dieser Episode oder dieser 3 Stunden „Jedem das Seine“. Muss ma ein bissel zusammenreißen. Ich hab nämlich etwaig schon wieder mal Probleme mit 7 Days to Die. Dieses Drecksspiel ruckelt mir und laggt umetum, wenn ich mich einklink da in den Scheiß. Das kannst du dir nicht vorstellen, das ist absoluter Horror. Ich hätt jetzt können das super tolle Intro nehmen mit diesen spanischen Gitarrenklängen im Hintergrund. Hab ich aber nicht. Ich hab jetzt nur rein, nur dass siehst, steirisch, Dialekt und ja, da bin ich her, dort gehör ich hin. Und jetzt stellt sich die große Zwarer-Frage, warte mal, wo tun wir die Kerzen hin? Weißt was, wir machen's uns romantisch. Also, da ist wieder die Truchen im Weg. Wenn du das unbedingt da willst, dann willst du das halt so. Wo fangen wir an zu beginnen? Es gibt einiges. Wo fangen wir am besten an? Ich habe eine Idee. Und zwar, wenn dieser Spielstand das Update für die Alpha 20 überlebt, spielen wir da weiter, ansonsten muss ich mir einen neuen machen. Das ist eine Truhe, gell? Also ein bissel was drinnen. Zwei, dreimal hab ich schon was gemacht zwecks vergrabene Vorräte. Dann haben wir gedacht, beseitige Zombies, eine Quest beim Händler. Ja, bei der bin ich so dermaßen draufgegangen, bei der Quest, bist du deppert. Ich hab ja das Glück gehabt, jetzt nicht nur die Quest, ich hab sie dann übersehen, dass mich eine Wanderhorde auch noch verfolgt hat, und dann war's komplett vorbei. Was machen wir jetzt? Warte mal kurz, dass ich mal zur Ordnung finde. Ich hab mir zwar ein paar Notizen gemacht, aber das ist ja bei mir nicht so. Ich will dann immer mehr. Ich will dann mehr, mehr, mehr. Und dann komm ich ins Chaos und ins Schlittern. Gut, das wird einmal unser vorzeitiges Heimatle, diese Scheune. Ich find die Scheunen recht lässig. Du hast einen relativ hohen Überstand über alles, Übersicht, passt auch alles. Bei den Fertigkeiten hab ich derzeit eigentlich nur da ein bissel was. Bei den Plündereigenschaften, die glückliche Sammler, bibaba und tralala. Un kennen das a bissel durchgehn. Dann einmal die Donnerbüchse. Einmal leichte Rüstung. Dann fortgeschrittener Ingenieur. Die Schmiede, die hab ich bereits baut, nur net aufgestellt, das zeig ich dir gleich. Und ja, das war's eigentlich soweit, gell. Aufgedeckt von der Karte habe ich Folgendes. So. Das Einzige, was ich über die Alpha 20 weiß, und das war purer Zufallsfund bei einem englischsprachigen YouTuber, der 7 Days to Die Videos macht. Die Alpha 20 soll 100 Orte von allerhöchstem Interesse bringen. Also Points of Interest, das, was jetzt die auf Deutsch sagen, gell? Bin gespannt, mal schauen, was kommt. Und ah ja, das zeig ich dir auch gleich. Ja, und wie du siehst, es ist a bissel was aufgedeckt. Der Händler ist, glaub ich, dass ich jetzt net anlieg. Ich glaub, das ist der Händler da. Ja, genau, weil die letzte Quest hab ich ja vermasselt und ja, bin halt einfach draufgegangen. Dann die ganzen X, was du da siehst. Das sind die Gebäude, die ich in der Zwischenzeit a bissel gemacht hab. Der derzeitige Status ist, ich glaub, 90 Minuten hab ich die Tage eingestellt. Ganz auf gemütlich. Und der erste Blutmond fängt am 14. Tag an. Ich vergiss momentan irrsinnig viel, beziehungsweise jedes Mal, wenn ich mich dann neu einlog in den Scheiß da, komm ich mir vor wie der erste Mensch auf Erden. Gut, jetzt zeig ich dir noch was. Das sind vier Truhen. Warte mal, was war denn da in der herinnen? Bissel was zum Essen, bissel das, a bissel dies und das und dies und das. Das hat sich ja schon so zusammengetragen. Der glückliche Sammler hat sich ab und zu ja doch ausgezahlt, dass wir den haben. Und schau her. Da ist jetzt alles herinnen, was wir für den ersten Blutmond brauchen. Beziehungsweise, wir werden jetzt da gleich mal hergehen, die Schmiede aufstellen. Die Schmiede, da ma, wo da ma die Schmiede hin? Ah, Kruzifix da. Ma die Schmiede hin. Weiß ich net. Gefällt's mir net heute. Ah klar, nehmen Kopf aus Puster hin. Super. Natürlich ganz schlau, ne? Von daher. Sehr gut. Dann zeig ich dir noch was, schau her. Die werden wir montieren. Die lassen wir da. Haben wir zur Vorsicht. Ja, den nehmen wir auch noch mit. Das ist wurscht. Das hab ich jetzt alles in weniger da. Das können wir da lassen, das lassen wir da, das lassen wir da, das lassen wir da. Hab ich da ein paar mehr Kisten hingehaut. Da nehmen wir uns einen mit. Weil ich glaube, na, wir brauchen eigentlich gar nichts. Nehmen wir wieder zurück. Für was ich so viel gemacht hab, ich weiß es nicht. Keine Ahnung, ist mir zwar relativ blunzen. Dieses Teil hier, da ist alles drinnen, was wir brauchen an Materialien oder an Ressourcen zum Bauen et cetera. Da ist ein bissel was herinnen, ein bissel was baut, seht ihr ja schon. Dieser da, hehe. Und nun kommen wir zum endlich den, wo ich gesagt hab, da möcht ich ein bissel warten, bis ich dann das erste Mal wieder aufnehm, dass ich mit euch den Scheißdreck mach. Tada! Ja. Da haben wir zwecks Handeln plus 20 % und Dauer 3 Minuten. Können wir später machen. Da haben wir eine angepasste Fitting-Mod, die tun wir da dazu. Und da haben wir irgendeine Quest. Also eine Herausforderung, unehrenhafte Entlassung, die tun wir da dazu. Wichtiger für dich und mich ist nun dieses Ding hier. Ja. Warte mal kurz. Lass mich den da her da. Genau. Den tun wir da her. Das tun wir da drüben dazu. Genau. Jetzt weiß ich aber nicht, warte mal. Was ma zulegen, is wurscht. Eins nach em annern. Un zwar das Fahrradl. En Rahmen fürs Fahrradl. Das brauchen ma. Jetzt werren ma mol schauen. Mir werren das jetzt alles emol durchgehen un alles lernen. Auslöser, Bauplan, Halbautomatik-Mod. Ist gelernt. Bauplan, Eisenvorschlaghammer. Ist gelernt. Fahrradlenker. Ist gelernt. Jagdmesser. Oh, gelernt. Wir san ja Schnelldenker. Lautsprecher. Gelernt. Werkbank. Gelernt. Zementmischer. Almanach. Grundausbildung zum Feuerwehrmann. Du hast dich an extreme Temperaturen gewöhnt und bist um 10 % widerstandsfähiger gegen Überhitzung geworden. Super, wann ich das im Privat aa kennt un net nur im Spiel. Sehr schön. Maximaler Schaden. Verursache 10 % mehr Schaden mit 9 Millimeter Waffen. Ja, sehr schön, Alter. Schaden. Die 44er ist die stärkste Handfeuerwaffe der Welt. Verursache 10 % mehr Schaden mit der 44er. Klingen, Knochen, Eisen, Stahl, egal, solange es sie schneidet. Klingenwaffen verursachen nachts 10 % mehr Schaden. Toll! Ödlandschätze. Ich habe herausgefunden, dass Honig ein natürliches Antibiotikum ist und die meisten ekligen Infektionen heilen kann, die du bekommen kannst. Ich habe mir einen kleinen Trick angeeignet, wie ich ein bisschen aus Bäumen sammeln kann. Mach ma. Rezept Chrysantheme. Na bitte. Goldrutensamen. Na bitte. Speck mit Eiern. Geil, oder? Das flutscht dahin. Schaden. Es dreht sich alles. Scharfschütze. Es dreht sich alles um den Massenmittelpunkt. Ziele in die Mitte deines Ziels und du wirst öfters treffen. Waffen verursachen 10 % mehr Schaden, wenn sie mit einem Zielfernrohr ausgestattet sind. Schön. Tagebuch des Jägers. Kojoten, verursache 10 % mehr Schaden. Technikfreak. Robotikschaden. Lerne, wie du deine Roboter noch tödlicher machen kannst. Robotikwaffen verursachen 10 % mehr Schaden. Schön. Da hammer abgesägte Schrotflinten-Mod. Da hammer e bissl Mod für die Rüstung. Hammer da dazu, brauchen ma jetzt net. Isolierungsmod. Kleiner Motorwerkzeugtank-Mod. Dann hammer da Sichtbereich 8-mal Mod, gell? Dann das Geld, da ma aa da um mi. Ja. Da hammer e paar Schrottteile. Da hammer en Amboss für die Schmiede, den werren ma gleich um mi da. Den tun ma da her un jetzt werren ma uns den noch vornehmen. Da hammer Grundausbildung zum Feuerwehrmann, Mods fertige, die Feuerwehraxt, Mod, verursache 25 % mehr Schaden an Blöcken, aber weniger an Gegnern. Aha. Das freut mich. Bauplan, Robotikhammer. Dankeschön, Spiel. Wenigstens bist einmal gnädig zu mir. Robotik-Geschützturm. Lernen. Lederrüstung. Schön. Ja. Kleiner Motorwerkzeug, das is der da. Passt. AK 47. Brauch ich net viel erzählen. Kennt eh jeder. Pfeilauflage-Mod. Na bitte. Sniper. Lähmender Schuss. Wer nicht laufen kann, kann auch nicht weglaufen. Schüsse in die Beine lähmen alle bis auf die allerstärksten Gegner und haben eine Chance auf Zerstückelung. Na bitte, Gorsche. Bauplan, Minimotorradlenker. Temperierte Klingen-Mod. Schön. Heidelbeersamen. Na bitte. Erlerne diese fortgeschrittene Nachlademethode und lade Gewehre 10 % schneller nach. Her damit. Gebackene Kartoffel. Und natürlich Grundlagen der Elektronik. Lerne durch das Lesen dieser Baupläne, wie man Elektrogeneratoren, Deckenlichter und Verschaltungen anfertigt. So, jetzt hammer's beinand. Jetzt hammer's beinand. Genau, ich wollt noch da einerschauen. Und zwar, das werren ma da dazu tun. Die vier Quests tun ma da her und das is Stefans Schatzkarte, nemm ich jetzt einmal an. Na, die Jennifer. Die Jenny. Ja, die kennt ma. Ja. Gott segne mich. Ja, genau. Und das tun ma da her. Genau. 1,2 Kilometer, das is in die Richtung. Das is da in die nächste Siedlung einer. Na, also was ma machen werden, wir werden uns da in dem Gebäude, das muss das, genau, das is das Gebäude. Da muss ich nochmal eini, dort muss ich in den Safe eini, gell, das werden wir jetzt machen. Genau, die Zeit läuft uns davon. Ich bin gestorben an die Zombies, ich bin gestorben an einem Wolf. Ja, also, ja. Was soll ich da drauf dazu sagen, gell? Haben wir schon Level Up? Nö, sollten wir bald mal bekommen. Ja. Und falls dich interessiert, da, das is die Bauernliesel, gell? Die Lieselotte. Eine flotte Lotte. Muss nur schauen, dass ich das jetzt da. Wo will ich her? Noch spiel ich auf Standard und später dann können wir mit dem Schwierigkeitsgrad eh ein bissel auffahren. Aber ich brauch wieder etwas Übung für den Scheiß. Kurzer Augenblick. Passt. Was gibt's noch zum Verzählen? Ich muss mich ja mittlerweile extremst zusammenreißen, dass ich das Spiel nicht deinstallier, entfern, in DVD, in Monitor abschalt und nicht alles aus dem Fenster ausschmeiß. Wenn mich etwas mittlerweile auf die Palme bringt, dann ist es dieses Geruckel. Es ist mittlerweile scheißegal, was ich spiele. Ruckeln dort, ruckeln da, ruckeln dort. Es ist mir mittlerweile. Ich hasse es mittlerweile. Ich mag nicht mehr. Ehrlich, es kotzt mich mittlerweile an. Da. Und mir ist es mittlerweile scheißegal, ob das ein Early Access Titel ist oder ob das ein Triple A Titel ist. Ich will Qualität haben und nicht an Scheiß, ehrlich. Ja. Genau das hat mir in den letzten Tagen so dermaßen oder in den letzten 3 Wochen nicht gefällt. Geruckel wie Scheiße. Boah. Warte mal kurz. Jetzt überleg ich nur grad, wo ist denn der Safe gestanden da drin in der Bude? Ich glaub, da hinten. Ah, da. Ich hasse es. Spiel, ich hasse dich. Was? Ah, das gibt's nicht. Der. Ja, tust was oder nicht? Ah, kennst du zufällig den Film Bad Boys 2? Oder wo sich der Polizeichef ans rechte Ohrwaschel halt, unten ans Ohrlapperl und Wusa. So ungefähr kommt mir momentan schon vor. Weißt, und das macht dann keinen Spaß. Wirklich nicht. Na endlich! Oh, den Händler. Oh, oh. Haben wir überhaupt Muni für den Scheiß? Oh Gott, ich habe sie nicht vermisst. Ach, dieses Geknarze. Ich weiß a Abhilfe. Ich wer einfach an Anhörer außertun aus dem ganzen Gwagel. Dieses Geruckel, wann's da Tier aufmachst. Herr im Himmel, bitte bewahre mich davor, durchzudrehen. Okay, jetzt haben wir en safe. Was machen wir als nächstes? Spiel, mach mich net narrisch, ich sag das. Wir werden da mal reinschauen. Weil ich glaub, da is ein Hund drinnen. Auf einer anderen Karten is da ein Hund drinnen. Wir nehmen mal den Mist auseinander. Passt. Komm mal rein. Das is absolut net mei Waffen. Sorry. Danke. Jetzt steht er noch immer auf. So, was haben wir da drinnen? Nix. Mehr wie ich geglaubt hab. Bumm, steht er da. So. Schön. Ich hab ihm die Frikadelle verbogen. Ungelogen verbogen. Mal mit, mal mit, dass wir uns das Heim schön herrichten können. Haha, da wird jetzt angelogen. Nix wird verschönert. Das wird alles nur provisorisch gemacht. So, damit ich sagen kann, ich hab ein Heimchen. Oh, wieder zwei Pläne. Cool. Gegrilltes Fleisch. Kartoffelsaat. Schön. Ja, Reis war mir lieber. Jetzt legen wir gleich. Die tun wir da her. Klingenwaffen, wir verursachen noch 10 % mehr Schaden damit. Und jetzt legen. Genau, jetzt haben wir wieder ein bissel an Lehm. Den können wir uns später nehmen und den halten wir uns auch auf. Genau. Daher, dann hätten wir da auch noch ein bissel was, dass wir da ein bissel was haben, gell? Und ja, du weißt ja, wie das ist. So. Nur, das Problem ist, ich komme von diesem räudigen Drecksspiel irgendwo auch net weg, weißt, aber dann gibt's Tage, da sitz ich daheim, schau mir irgendwas an. Dann denk ich mir, soll ich spielen oder soll ich net spielen? Na, dann spiel ich aber net. Weil ich mich dann wieder nur ärger. So. So. Reingekommen, bis ich das aufgeschlagen hab. Hat Roland Thüringer Hinterholz 12 Grad. Gut. Industriescheißhaus, ist nix drinnen. Wir sind nicht schockiert. Schade. Hä? Also den Scheiß auseinandernehmen, das bringt sich gar nix. da an die Tür? Oh. Hawaii Eddie. Na gut. Ja, wir kennen uns jetzt aussuchen, Hawaii Eddie oder da. Machen wir weiter. Shocking. Da muss ja irgendwo en Aufgang geben, weil ich kann mir net vorstellen, dass das alles war. Aha. Wir probieren das mal mit der aus. Super, Level 2, die hab ich schon seit Jahren und Jahrzehnten. Zerlegen wir gleich. Ja. Das war's. Jetzt war ich aber sehr beleidigt, wenn man mich das. Haben wir. Machen wir 15 Stück. Dann graben wir, oder dann Wegen mehr sind wir da jetzt net auf, oder was? Na gut, is vielleicht eh gscheit, aber dann gehn wir net wieder drauf, was? Super toll, danke, Spiel. Ich weiß eh, dass du mich lieb hast, aber so lieb dann auch wieder net. Oh. Ja, ich glaub, dann können wir das Haus als... War ein schlechter Scherz, oder? Husch, Madame. Zerlegen. Mal mit, mit. Kunststoffsehne-Mod. Cool. Ja. Vielleicht hat das Spiel gemeint, heast deppert, wenn du jetzt schon so schimpfst über mich, dann trag die Konsequenzen für dein Sagen und Tun. Warte mal. Erledigt. Die lassen wir dabei da. Also. Hey, aber weißt du was, wir könnten da am Diner, könnten wir den ersten Blutmond dabei mal machen. Du, wir haben so viel Zeit. Das Spiel ist so groß und du hast zig Millionen Möglichkeiten. Also ich seh net ein, warum ich mir jetzt dann Stress machen soll. Ehrlich. Da war ich schon. Ja, mit der Zeit kommst du ein bissel durcheinander, weil doch alles irgendwo mit der Zeit ein bissel generisch gleich ausschaut. Ah, okay. Ach, Spiel. Ich weiß ja, dass du mich lieb hast. Aber du musst mir's ja net gleich so sagen, so hingabevoll. Ein Hase, schau. Ah, wart amal, mache ma so. So, net dein Ernst, oder? Jetzt da. Im Prinzip, wir müssen da entlang. Ich will aber zuerst in die Küche. Die leer is. Nein, ich muss mich leider berichtigen, da war ich, glaub ich, schon. Boah, dieses Geknarze von der Waffen, es macht mich so fertig. Kruzifix, Alter. Ich hab da noch en Plan. Robotikhammer hammer zwar schon, aber is ja wurscht. So. Ah. Zerlegen, zerlegen. Was war's, das kriegen wir eh immer wieder. Das zerlege. Dann das zerlegen wir. Die kemmer vernaschen. Dann trinkst jetzt bitte mal das. Danke. Dann das nemmen wir zum Heimlaufen. Aber wegen einem Leder so einen Aufstand machen. Das da hinten. Ja, gut. Mit einem Ohrhörer drinnen lässt sich das Geknarze wenigstens ein bissel aushalten. Erst, warum hast du das Spiel aufgehört? Ja, wegen dem Geknarze vom Jagdgewehr. Na super. Was hast du jetzt davon? So. Zerlegen. Das ist gleich mal. Damit ich mir da keine Vorwürfe machen lassen muss. So. Na, die können wir jetzt während dem Herumgehen speisen. Das Geschmatze klingt aber sehr, sehr, sehr intim. Okay, ich schätze mal, wir müssen nach oben. Ach so. Okay. Zerlegen. Soll den weg tun. Weg, weg, weg. Ah, sicher net. Des zerlegen ma aa drei, is wurscht. Gott. Überladen um 22 Uhr. Dann Scheißdreck, was an guten Waffen mit. Wart emal. Gut, du bist ein fester Trottel. Naja. So. Ich glaub, ich war da zwar schon. Ja. Das is mir net unbekannt. Ja. Egal. Zu. So. Ja, da war ich schon. Schade. Ah, kummen eh schon wieder. Bingo, da war ich schon. Ich höre sie, ich höre sie. Wenn du so en Schas zusammenhörst, du wirst es gleich sehen. Jetzt überleg ich nur grad, wohin mit uns. Sollen wir uns zuerst ausrahmen? Ich glaub, wir rahmen uns zuerst aus, gell? Und dann entscheiden wir uns für eine Strategie. Eine Strategie brauch ich jetzt eh keine. Ich bau mir den Spielstand in dem Tempo auf, das ich will, gell? Wohlgemerkt. Is ja erledigt oben. Super. Gast, Alter, kannst net schauen. Ja, ich bin blind und alt. Schauen wir mal, ja. Hey, Dicker. Na! Ich hab grad was gesehen, was meine friedlichen Äuglein nicht unbedingt befriedigt. Super. Ich will doch nur in meine Base. Ich hoff, das Haus halt a bissl. Na gut, jetzt bin ich schon dreimal draufgegangen, a viertes Mal juckt da aa nimmer. Ich will nämlich dem Bären da hinten nicht begegnen, das ist ja mein Problem. Weil die Bären in dem Spiel sind so überpowered, da brauchst du 70, weiß nicht, da brauchst du einen Panzer. Ah. Ob die a bissl aggressiv sind, hä? Mich würd interessieren, wo sich die grad durchgraben. Ich hasse die Bären in dem Spiel. Ich hasse sie. Da unten krabbeln sie irgendwo umeinander. Ah, sie sind ja noch da. Wo ist der Bär? Herr Bär, wo sind Sie denn? Ah, am Auto. Gut zu wissen, danke. Ich glaub, das war der einzige. Okay. Ja. Jetzt muss man das Pfundsproblem an Bär loswerden, aber wie? Warte mal. Ja, ich und e Idee, die kann nur schief gehn. Kenn mer. Ja, super, die Rohrbomben bringt's ja nix gegen en Bären. Ich hab im Prinzip jetzt nur e Möglichkeit. Wart amal. Ich geh da mal in Deckung. Wir nemmen das. Das zerlegen mer. Goldrutentee tun mer da her. Den Yucca-Saft tun mer da her. Roter Tee. Tun mer das amal so. Ja, ja. Passt. Ja, viel mehr könne mer da jetzt eh net machen. Weißt was, das hammer aa alles außi, das brauchen mer dabei net. Von denen hammer schon so viel. En Kleber möcht ich aber schon mitnehmen. Ja. Uns bleibt jetzt nämlich net viel Zeit. Und zwar, Parkour. Laufen und Schießen. Zielen wird überbewertet. Du ballerst einfach drauf los und hoffst, dass etwas triffst. Das Problem ist, der Bär lacht mich einfach nur aus, gell? Schädelbrecher brauchen mer alles net. Sexueller Tyrannosaurus. Schwere Rüstung, Packesel, Chefkoch. Ah Gott, was nemmen mer denn? Donnerbüchse. Ausdauertraining. Eiserner Magen, Heilfaktor. Ah, das brauchen mer aa net. Schmerztoleranz. Du hältst dich für einen harten Kerl, weil du keinen Kiefer als Glas mehr hast. Okay. Vom Landleben. Gärtner brauchen mer net. Das brauchen mer jetzt aa net. Kürschner. Das brauchen mer eigentlich aa net. Ich weiß net, was ich nemmen soll. Es tut mir echt leid. Ich probier's. Wir haben nämlich net viel Zeit. Sicherheit. Wir kennen uns jetzt mal umschauen, wo der Bär herumläuft. Ich muss mir irgendwas einfallen lassen. Und das schneller, wie du glaubst. Oder ist die Scheune prinzipiell vielleicht ein dummer Ort? Ich glaub eher, dass die Scheune ein saudummer Ort ist für ein Lager. Ist egal, wir bauen das jetzt alles mal so weit. Warte mal, machen wir das jetzt am blödesten. Weil offen und ehrlich gesagt, ich hab keine Idee momentan, wie, wo, was, gell? Drum hab ich gesagt, ich bau mir da jetzt einen Spielstand auf und entscheid dann weiter. Es ist schwierig. Es ist wirklich schwierig, weil ich nicht weiß, wo, was, wie. Ah, dort. Was ist das? Wo haben wir die Mods drinnen da? Da ist da mal für den ersten Blutmond dazu, genau. Ansonsten. Warte mal, machen wir's an. Da ist sie. Geht auch dazu. Ein Amboss für die Schmiede. Haben wir da dazu, dass wir schon ein bisschen Geld beieinander haben. Wir müssen sparen. Also wir sind auf Sparkurs. Ja, wieder kein Holz mit, super. Freut mich auch. Das müssen wir alles zum Baudings dazu tun. Das drüben. Na. Der da. Ach so. Egal, soweit ist das auch noch alles beieinander, dass wir jetzt nicht unbedingt was brauchen. Aber jetzt siehst, uns geht eh schon der Platz aus. Genau, das tun ma da dazu einer. Da tun ma en Amboss einer. Wart amal. Was ma jetzt aber machen können. Wo mir das viele Holz da. Überleg ich nur grad, was können ma noch ein. Hey, los. Ah, das. Genau. So. Das tun ma da halt da in die Ausgab einer. Brauchen ma da irgendwas? Ah, da können ma en Messbecher einer tun, siehst? So, sehr geil. Ja, spät aber doch, dass ma mal mit irgendwas anfangen, weißt? Machen ma's einmal so, einschalten. Danke. Dass da wieder mal a bissl a Leben in das Ganze kommt. Drei nur, das Fleisch is schun teuer, bist du deppert. Is mir jetzt egal. Das dauert eh a Zeitl. Ich wollt eigentlich schauen, wo der Bär grad herumläuft. So. Ich tu das einmal dazu. Und ansonsten is da eh nix mehr. Mal schauen, ob das hier haut. Ah, das muss ich erst freischalten oder Chefkoch nehmen. Okay. Halten ma uns. Gehn ma da her, so wurscht. Gehn ma da her zum Heilen. Da nehmen ma mal nur die Hälfte mit, so. Ja. Wir könnten uns eigentlich jetzt da am Weg zum Händler machen. Wart einmal kurz. Ich weiß ja gar nicht, was sich da unten alles befindet. Wo is denn die Karten? Wo is die Karten? Da. Das schaut mir so nach einer neuen Siedlung aus. Weil bis jetzt hab ich da in dem Gebiet, wir sind auf der Pre-Gen Map 2, noch keinen Händler gefunden. Also ob der da is oder so, keine Ahnung. Und ich weiß halt auch nicht, was da jetzt da is. Das is jetzt einmal die erste Stunde. Ich werd da Da is der Händler, glaub ich, ja. Ich werd da jetzt einmal eine kleine Pause machen, beziehungsweise einen Schnitt. Genau. Ich werd jetzt noch a bissel weiterspielen, ganz auf die gemütliche, ganz auf die, und dann sehen wir eh weiter. Ja. Und in Teil 2 dieses ganzen Malörs werd ich da a paar Sachen erläutern. Na, ich weiß net, wie ich das besprechen werd. Ja, bis zum nächsten Mal. Baba.